E geklaute Witz, ein neuer. Genau, wir machen doch heute Richtig, der mit der Lawine. Ja, genau. Genau. Also, Du, was ist weiss und rollt den Berg darauf? Hä? Eine Lawine, die Heimweh hat. Also, es ist eine Lawine runtergekommen. Und weißt du, was ein Eskimo seinen Kindern als erstes beibringt? Nein. Essen nie gelben Schnee. So, jetzt also. Gut, ist eine Lawine runtergekommen. Ja. Und ich bin natürlich der Polizist. Ja, genau, du bist der Polizist. Und du läutest mir an und meldest die Lawine. Ist gut? Ja. Sehr gut. Warte, Polizist. Was machst Telefonieren. du? In welchem Jahrhundert? Heute ist 2019. Ah, und du hast eine Wählscheibe am Handy. Aha, ja. Und was machst du jetzt? Telefonieren. Ja, wohin? Zur Polizei. Ah, ist die in Pakistan die Hause, oder wie viele Nein. Zahlen gibst du denn ein? Dreistellig. Aha. Stimmt. Tüt. Tüt. Kantonspolizei Oberband, da ist Meister Hans. Ja, guten Tag, hier ist Schmitz. Schmitz ist mein Name. Hier ist. Grüezi, Herr Schmitz. Ja, guten Tag. Hier ist eine Lawine runtergekommen. Aha. Ja. Senden Sie einen Suchtrupp. Schnell, schnell. Ja, dann muss ich zuerst noch etwas fragen. Sind Snowboarder drunter gekommen oder Skifahrer? Ja, das spielt doch keine Rolle. Senden Sie da den Suchtrupp. Oh Zack, nein, zack. das ist wichtig, das ist wichtig. Ja. Snowboarder oder Skifahrer? Ja, Snowboard oder Skifahrer, das sind Menschen drunter in der Lawine. Machen Sie schon. Also, nein, das geht nicht. Ja, ich muss warum? wissen, wer drunter ist. Skifahrer oder Snowboarder? Ja, das spielt doch echt keine Rolle. Machen Sie doch. Doch, weil wenn Skifahrer sind, kommt ein Lawinensuchhund. Ja. Und wenn Snowboarder Ja. sind, dann kommt ein Drogenhund.